In dieser Kapsel ist am Montagnachmittag mitten im Wald eine 64-jährige Amerikanerin gestorben. Damit ist die Suizidkapsel Sarco das erste Mal im Einsatz gestanden. Aber illegal. Weil am gleichen Tag hat Bundesrätin Elisabeth Baumschneider über die Kapsel gesagt, ist in zweierlei Hinsicht nicht rechtskonform und darf daher nicht in Verkehr gebracht werden. Was sie nicht gewusst hat, genau zu dem Zeitpunkt ist sie es aber. Die Amerikanerin, die sterben wollte, hat seit vielen Jahren an einer Reihe von schwerwiegenden Problemen im Zusammenhang mit einer schweren Immunschwäche gelitten. Sagt die Organisation The Last Resort, die die Suizidkapsel erfunden hat. Weil die Sarco-Kapsel aber noch nicht hätte eingesetzt werden, ist der Suizid jetzt Fall von der Staatsanwaltschaft vom Kanton Schaffhausen. Mehrere Personen sind verhaftet worden und gegen sie ist jetzt auch ein Strafverfahren eröffnet worden wegen Verleitung und Beihilfe zu Selbstmord.